Ne, jetzt habe ich Shift gedrückt und bin gedrückt. Machst Drück du den, ne? Ja, du musst irgendetwas mit Kaktus machen, jetzt macht er das ganze Zeug zur Sau. Nein, das war ein Versehen gewesen. Oh ja. Nein. Oh Mist. Ja, aber genau. Nein, aber den lassen wir, der ist schön, der ist so eine anschauliche Pflanze. Ich verstehe, ich verstehe. Den lassen wir, das ist so eine schöne Pflanze. Nein. Sorry, Nein. ich muss Spielverderber spielen. Ja, das muss ich wieder kaputt machen extra. Mensch, was sind von dem? Ja, ich hör auf, sorry. Oh. Hä? Ja, Wow. du hast mich überholt. Was? Yes! Wie bist du dort raufgekommen, Janu? Ja, aber ich kann ja kurz. Aha. Ich schaue nur mal, Ja, ob sie hinten schwierig ist. Ich tue es noch nicht. Ah ja. Jetzt gehst du Fabo, ja, es geschafft, juhu! Ja, schon mal im Singleplayer bin ich schon mal ein bisschen weiter, nachher wird es echt scheiße. Ich glaub, es geht aber auch. Hast du dein Mic wieder im Haus? Wieso gehört es nicht? Mama, ich habe einfach so gefragt, ja, nein, mir gehört's nicht. Aha. Ja, das Albarex ist schon ein bisschen auf, so. Schwuf. Ich lasse mir jetzt mal an. Ah, das lässt du! Ich lass mir jetzt mal amputieren. Was la amputieren? Ja, lass raus amputieren, wie sagt man? Ja, amputieren. Ist es Operieren. amputieren? Amputieren tut man doch Körperteile. Ja, Nein. oder etwas raus amportieren, so. Nein, amputieren. Amportieren. Amputieren. Ey, ich habe im Fall müssen mein Bein amportieren. Ja, es war so schlimm gewesen für mich. Und ich musste mein Bein go amportieren. Amputieren. Nein! Nein, das wollte ich wollen. Das haben wir hinten nachsäckeln, um die Arbeit zu schiessen. Ah ja, nun, wir sehen uns morgen. Nicht kommen auch nicht. Warum? Musst du schlägeln? Ew. Ah, schade. So, was machen die Viecher hier? Boah, hat der Bömmel wieder Freude gehabt. Nein! Wartet, Giele. Ich muss kurz etwas machen. Es könnte sein, dass ich jetzt gleich abstelle. Aber ja. Lol, ich bin Block. Hat er wieder sein Mikrofon im Hang. Im Hals. Hey, aber das sehe ich. Dömu, bist du ein bisschen unfähig mit dem Mic? Wieso? Man hört es immer wieder nicht. Ja, da bin ich ja nicht schuld. Ja, Ja, vorhin hat es echt rumgespackt. Jetzt nicht mehr, gell? Nein, weißt du, bevor wir sagen. Nein! Schon wieder Dömu. Ja, jetzt habe ich ja nichts gesagt. Mal, man hört dich wieder nicht, Dömu. Mo, man hört's ja. Ja, jetzt wieder. Weißt du, schau, solange es bei mir wiederhaut, dann ist es bei dir schon das Mic so. Ja. Ja, es ist ja so. Nein! Nur weil es nicht willst einsehen, dass du unfähig bist bei den Einstellungen. Ich komme nicht auf die Einstellungen drauf an. Dam dam da. Dam, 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 dam. Dam da dam. So, jetzt Da, könnte es da, ein bisschen da. besser laufen. Au. Oh ja. Nicht. Ich hab nichts gemacht. Nein, Okay. ich bin in die reingekommen, zu halb irgendwie. Habe ich gemeint. Auf jeden Fall. Hallo. Freunde. Hallo. Du, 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 du. Irgendwie Nein! Fraps tut Deathpass gar nicht so extrem beeinflussen, wie ein paar sagen. Gell, aber hat's mir auch keine Ahnung. Ja, du. Ich Auf bin wie viel dir- FPS läuft bei dir Minecraft, wenn du Nein. Fraps an hast? Ich hab doch keine Fraps. Was wollte ich Fraps? Da musst du morgen kommen. Ja. Und der Jöno kommt nicht, das Affeli. Ja, sorry. Ja, ich weiß noch nicht. Ich muss schauen. Und ich Ja. auch nicht. Nein, die du schon gar nicht. Der hat ja etwa das letzte eingeladen. Nein, Spaß. Nein! Ah ja, stimmt, du hast mich ja. Ja, niemand eingeladen, fragt. Nein, schon easy. Spaß. Nein, der muss hat den Grund. Ich erzähl dir's jetzt. Ja, nein, ich erzähl dir's nicht in der Aufnahme. Ja. Privater Grund. Ja, es muss ja wirklich nicht alle wissen, oder? Ja, Ja. sag ich auch nicht. Er hat nicht. Nein! Oh, Hm. ich muss mich mal ein bisschen konzentrieren, Gille. Ich fang in dieser Folge Bei Leitern komme ich jetzt. bin ich so scheiße, dass ich fang auf den ersten, zweiten, dritten, vierten Block fang bekommen bis jetzt. Ja, dann musst du dich echt mal konzentrieren. Bist du hier schon mal durchgekommen? Was bei Leitern? Da, wo ich gerade am Sterben bin. Nein! Au! Oh. Lol. Ja, genau, oder? Mami! Ja, weißt du, du nutzt aus, als wie der Jönu schon halb Ich umgebracht. weiss. Nein. Sterb, sterb, sterb! Ich verliere etwa am Schluss. Nein! Oh Mist. Nein! Nein, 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 nein! Easy. Ich frage mich langsam nicht mehr so, warum dass wir nicht weiterkommen. Boah, du Schiech! Oh, du siehst! Ich frage mich eigentlich, wie sind unsere vier Zuschauer, die uns noch nicht kennen, über uns denken. Was, wo Weißt uns du? noch nicht kennen. Ja, etwa. Nein. Ja, egal. Ja, einfach die, die das Video schauen, wie die von uns denken. So, der eine hat das Mikrofon im Haus. Ja. Ja,